Oh, Anteil, zack nochmal. Sau, 100 abgesehen. Komm noch mal retour. Gut, René. Warte. Komm noch mal schnell. Ah, ja, jetzt warten wir mal schnell. Ah, komm noch mal retour. Ja, gut, fahren retour. Fängt schon gut an. Hey. Gut, jetzt hin. Sie hat abgestellt. Gut, Felix, jetzt hin. Hast du wieder Fürschi? Und jetzt ist der Blinker weg. René blinkt immer noch nicht. Sicher die Hure sicher geputzt, weißt du? Und mich anwählen, was der Scheissdreck muss machen da.